So, das ist jetzt das Lagerfeuer, das dritte Lagerfeuer. Start war 15.07.2015. Es ist 24:48:72. Russisch Roulette. American Football Vollkontakt Touchdown. Touchdown bedeutet, wir sind Richtung Touchdown. Eine Unterstützung, um Trippeln zu lernen. Also, ihr geht einfach dem Lichtsignal nach. Wenn ihr dem Lichtsignal nachgeht, dann wisst ihr, dass ihr in der richtigen Richtung seid. Sachen wichtig ist, dass ihr wenigstens einen Kontakt habt.